Kann ich da auf den Thron hocken? Yeah, jetzt bin ich euer König. Fickt euch. Kniet nieder vor König Jay. Oh Mann, niemand lost auf mich. Ihr sind alle asozial. Alles Arschlöcher. Du bist Arschloch. Du bist Arschloch. Du bist auch Arschloch. Du bist Arschlocherin. Du bist Arschloch. Du bist Arschloch. Und jetzt gehen wir raus, Und Balkon. Jay ist aber ein Arschloch. Da haben wir zwei Arschlocherinnen. Dass sie Halftern gibt. Und da bist Arschloch. Und da bist auch Arschloch. Und du bist irgendwie cool. Aber du bist Arschloch. Und du bist bärtiger Arschloch, okay? Gut. Herzlich willkommen, meine lieben Zuschauer, bei einer neuen Runde Assassin's Creed Valhalla. Mit mir, dem Green Jay. Mit in der Party haben wir doch da auch noch ein paar Leute, sagen mal Hallo. Hoi zusammen. Ja, da haben wir es gehört, tipptopp. Entschuldigung, ich habe gerade ein bisschen etwas im Hals gehabt. Nein, es Lass ist doch kein den Frosch Schwanz raus. gewesen. Ah, Frosch, okay, ja voll. Schwanz, ja, ist gut. Hauptsache ein Lurch. Einen guten Kelch sollte man nicht verschwenden. Listiger Lurch. Ach so, habe ich mir jetzt einfach. Jetzt habe ich da am anderen einfach seinen Kelch geklaut, den er weggerührt hat. Aber er hat ihn ja in die Ecke gerührt, also will er ihn sicher nicht mehr haben. Dann gehört er mir. Okay, gut. So, finde Moira und sprich mit ihr. Sie lebt im südöstlichen Teil von Doncaster. Okay, alles klar. Aber ich muss jetzt. Ja, Cluster oder so. So, jetzt muss ich da mal noch ein Video auftun, so, dass ich da, falls Kommentiertes kommt, weißt. So, gut, jetzt, das ist da hinten. Dann gehen wir da hinten. Und hüpf und schmerzlos, tipptopp. Okay, super. Gut, jetzt habe ich da das Ding wieder verloren. Dann, wo bist Überblicke du? Das Land, Da. Freundin. Ja, mein Freundin, überblicke dem Land. Das wird wohl ihre Hütte sein, ha? Wenn die so da in der Mitte von dem Kreis ist, das macht doch irgendwie Sinn, dass die dann dort in der Hütte ist. So, okay, gut. Also, das ist falsche Richtung. Ja. Die sind schon wieder so ruhig, also ist okay, dann sorge ich da für Unterhaltung, aber nur, dass ihr euch nicht irgendwie da beeinträchtigt fühlt, so, dass ihr dürft Nein, schon nein, reden. kein Problem, kein Problem. Voll Also, ich fühle mich okay. nicht beeinträchtigt. Nö, Okay, nö. voll easy, Ich voll auch easy. nicht. Kennst du, es ist Nacht, ich muss mich da ein bisschen konzentrieren, dass ich nicht irgendjemandem voll easy. Sie wird dorthin Also gegangen ich sein. bin froh, wenn ich nicht viel muss sagen. Also. Oh, stopp! Ja gut, dann ist das so, oder? Gut. Wow, Creep. Tipptopp, Scheisse, dann machen wir da mal diesen da, Reck. so, da Kartenmarkierung entfernen, oder? Da, und dann, ah cool, da kann ich direkt hier reissen. See ya! So, okay, und jetzt haben wir da den übelst geile Ladebildschirm mal wieder, wo wir den Eivor ganz genau können anschauen, da seine Mimik beobachten. Ja, findest strange, ja? Ja, okay. Cool. Ja, voll. Du siehst irgendwie ein bisschen alt aus langsam. Wirst du älter? Nein, du wirst einfach ein bisschen entgrafisiert, grafikisiert. Du Oder wirst gegen so. Grafikt. Anal gegrafikt. Wieso bin ich so langsam? Ah, Ja. danke. Ich sollte nach Wike. Kann ich wieder Moira Delfin suchen. schreiben? So sollte ich das. Ernsthaft, haben wir das fliegende Rädchen auch schon wieder? Ja, haben wir. Maybe, das ist möglich, Ein oder? kleines Dorf. Welches Haus wohl Moiras ist? Das weiß ich auch nicht. Welches Haus ist wohl der Moira? Ich würde sagen, wir stecken bei allen das Dach in Brand und schauen, wer raus zu rennen kommt, oder? Fliegen! Mögliche Lösung. Ah, hab verkackt, so weit kann der Eivor nicht rühren. Doof. Hey, es brennt gleich, cool. Okay, jetzt brennt halt das ganze Haus. Ist egal. Ah nein, es ist ausgegangen am Haus. Ja, doof. Dann machen wir das anders. Dann, wo ist meine Fackel? Was muss ich drücken? Genau, da. So, Fackel. Und dann rühren wir da die Fackel aufs Dach und die geht auch wieder ab. Aber das Dach brennt, okay. Super. Jetzt warten wir. Was hast du gesagt? Welche Koordinaten ist wo? Fürs Fichtenbiom. Ja. Okay, da passiert irgendwie nichts. Kommt 2,9 niemand auf raus zu minus rennen. 12. Also, bezahlt. 2, Aber ich bin schon 9. wieder weiter, ja. Ah, sehr schön. Spielt keine Rolle. Oh, Entschuldigung, ich habe gerade den Pferdestall in Brand gesetzt. Nicht nice. Das ist mir jetzt aber auch erst aufgefallen, als ich ums Haus herumgelaufen bin. Aber weißt du was? Komm, wir machen da kurz. Ah, ich kann dich nicht toten. Okay, dann muss ich mich entschuldigen. Es tut mir leid, dass ich dir den Pferdestall in Brand gesetzt habe, aber deine Pferde stehen ja außerhalb vom Stall und darum ist ja nicht so schlimm, oder? Gut, viel Spaß mit dem Feuer. Nett ausgedrückt. Hey, ja eh. Ja. Hey Dutzend, wer bist denn du? Gern zieh ich mit dir über den Schwanenweg, Eivor. Knöt Honigjäger. Aber sicher Meine nicht. Digga. Klinge ist immer bereit. Ich kann mir ja nicht brauchen, du kommst mit plündern, weil du Honig suchst, oder was? Also für mich Vielleicht kannst du schmiert Honig dir haben. der Honig auch ums Maul. Ja, ich will keinen Puderbär in meiner Crew, Mann. Ja, burn, Baby, burn. Burn, Baby, burn. Was habe ich jetzt eigentlich abgefackelt? Können wir mal rein schauen. Hallo! Oh, das ist Hütte von meinen Jungs. Oh, Entschuldigung. Ich glaube, das ganze Dorf gehört meinen Jungs. Es tut mir leid. Entschuldigung. Okay, dann benutzen wir halt meine Krähen zum Schauen, wo ich hin muss. Zeig es mir. Ah, fuck. Oh, das ist nicht mal da in der Nähe. Okay, alles klar. Es tut mir leid, Leute. Ich bin nie da gewesen. Ja! Habt ihr schon mal Zombies gesehen mit Rechtschlägeln? Scheiße, Mann. Nein. Fuck. Ich habe es gerade Nein. miterlebt. Schwo, entweder bin ich doof, aber ich habe die falsch verstanden mit der Kurve. Plus Dann klauen wir ihm doch da noch mal das 2100 Pferd. irgendetwas auf minus 12. Ich habe die falsch verstanden. Ey, was ist da los? Ich bin Ey, jetzt auf 200 unten. ich ficke dir da gerade die Bitch an. Seite, ne? Hey, ich will mitmachen. Hey, hey, komm raus. Hey, hey, du, hey, komm raus. Sterben da. Hey, Verräterin. Also, ja, jetzt müssen wir da mal so, ohne dass jetzt da die das alle hören, so meine lieben Zuschauer, ist es nämlich, dass wir gar nicht wissen, ob sie wirklich eine Verräterin ist. Ich verdächtige sie gerade nicht. Aber die verdächtigen sie anscheinend auch wegen irgendwas. Also mache ich doch da gerade mit. Hey, du, sterben du, hey, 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 hey. Wie auch immer. Ah, ich zerstöre da dies Eigentum, ha? Was machst du jetzt, hä? Oh, rumflennen oder was? Hui. Seit neuestem Steinschnuppen. Und ich glaube, ich Ja, habe anscheinend. Kommentierte bekommen. Mumu! Was geht denn, Mumu? Du machst immer einen falschen Spekulatier. Ein Spekulatier? Okay. Ja, das ist, ja, eigentlich, du hast schon recht. Bis jetzt eigentlich alles, was ich entschieden habe, ist falsch gewesen. Bis auf ein einziger, wo ich mir sicher bin, dass es richtig war, weil der dann Nein, sich als Ordensmitglied entpuppt Gehörst hat. nicht zu denen. Also, Du musst mir bam, helfen es ist zu nicht alles entkommen. falsch. Ich lerne dazu, Biatch. So, jetzt wäre ich wieder daheim. So, du, Fotze. Du bist doch da die, wo der andere Wir müssen weg, vergiftet. bevor sie dein Haus in Brand stecken. Also so weit geht Ich kann da nicht raus. Die werden mich ergreifen und lebendig verbrennen. Moira! Also, ich sehe Du zwei Auswege, aber beide haben ihre Genau. Eivor, du sagst es. Es gibt zwei Auswege, Moira. Nummer eins, du kommst jetzt mit mir da raus, stellst dich diesen Leuten, was auch immer passieren wird. Ich bin ja dabei und ich will noch mit dir reden. Also, du wirst es überleben. Keine Angst, du wirst es überleben, bis ich mit dir geredet habe, safe. Und Option Nummer zwei, wo du hast: Ich steck dein Haus in Brand und schaue, wie du darauf reagierst. Du kannst da reinbleiben, klar, du kannst da reinbleiben. Allerdings fackelst du dann mit deiner Hütte ab. Ob das besser ist, als was dir die Leute draussen können antun, ich weiß es nicht. Deine Wahl. So, gut, jetzt darf Eivor seine zwei Optionen sagen. Aber meine haben ihr gehört und was der Eivor sagt, spielt eigentlich nicht eine grosse Rolle. Gut, also, erzähl, Tu, Eivor. was du tun musst, nur beeil dich. Ich gebe mich in deine Hände. Nett. Was? Ah, okay. Sie kommt mit mir mit. Gut, also, dann muss ich mir überlegen, wie ich sie da rausbringe, ohne dass die sie abschlachtet. Alles klar. Wieso darf ich eigentlich nicht direkt mit ihr da reinreden? Das macht doch irgendwie. Also, hätte ich jetzt Real Life gemacht, ich hätte mit ihr da rein geredet und je nachdem, was dabei rauskommt, wäre ich mit oder ohne sie wieder rausgekommen. So, ja. Und dann Mumu hat geschrieben, nee, sogar das ist höchst fraglich. Laber nicht, wenn er Ordensmitglied ist, ist das nicht fraglich. So. Sie ist tot, sie ist safe tot. Ja, Bro, sie ist safe tot, das ist so, aber das muss sie nicht wissen. Ich weiß das, du weißt das, alle in der Party wissen das, alle, die das Video irgendwann werden sehen, wissen das. Aber da, die Fotze da, die vor mir steht, die weiß das nicht. Und darum machen wir jetzt, ich komme hier so mit mit Reden raus. Es wird etwas Überzeugungskunst brauchen, aber ich komme hier mit Reden raus. Ja, ich schaff das. Ich komme da mit Reden raus. So, und im Notfall sind mein Maul und meine Zunge da rechts und links an meiner Hüfte. Ja, also dann, Sesam, öffne dich. Hallöchen, Popöchen, was geht? So, Tür ist offen. Viel Spaß mit dir. Nein, da. Also, dann muss ich mit dem Dude reden. Du bist der Größte. Wessen Tod hat dir denn die Macht in Northumbria gegeben? Ja, da wäre ich auch noch Fichtenwald machen. Aber es ist der Fichtenwald, wo wir reinlaufen. Das sind etwa 200 Meter. Auf Befehl Halfdans. Fast, ja. Ja, das könnte ich sagen. So, jetzt mal ernsthaft, soll ich probieren, das jetzt mal wirklich ohne Gewalt zu lösen? Kannst du das? Ich wollte sagen, das ist die Frage, kann ich das? Soll ich dem Ganzen mal eine Chance geben? Gib eine Chance, wenn es nicht geht, dann gehst du halt so. Okay, alles klar. Ich gebe dem jetzt eine Chance. Wenn das klappt, dann können wir das öfters machen. Wenn es nicht klappt, dann kann ich sagen, ich habe es ja gesagt. Dann können wir das Spiel auf meine Art weiterspielen. So. Haltet Abstand! Diese Frau dient Halfdan Ragnarsson! Wir gehen hier nicht weg, Alter. Ja, sie wollen nicht weg. Alles klar. Ja gut. Tja, ihr habt's nicht anders wollen. Das Letzte gewesen sein, was ihr gesehen habt. Moira, es ist jetzt sicher. Ey, stehen bleiben, Arschloch! Bleib stehen da! Da unten bleiben. Nacht ausharren da unten. Ei. So, tot ist er. Gut. Ja, Leute, ich has probiert. Er hat nicht wollen gehen. Ihr habt's gesehen. Ich has ja gesagt. Moira, es ist niemand mehr da. Ich habe mit ihnen geredet. Auf J-Art. Auf J-Art. Sonst sagst du es verkehrt dran. Nein, Petra Hey, ist du, scheiße. ehrlich jetzt. Hier sind wir sicher. Oh mein Danke, Gott. Eivor. Ne? Ich danke dir Oh du, Moja, dank mir noch nicht zu früh. Dank mir noch Ja, nicht zu sogar früh. gerne. Tatsächlich tue ich das recht häufig, bevor ich es Halfdan gebe, um sicherzustellen, dass es nicht zu bitter ist. Wenn du Ach so, sagst, was? dass es keine Heilung für Halfdans Leiden gibt, dann meinst Ja, du, ey, dass ein Geist verwirrt ist, nicht wahr? Ich befürchte es. Ah, Dasselbe je. Übel befiel auch meine Mutter. Der Körper bricht zusammen die und der ist wieder Geist das zerfällt mit der Zeit. Es ist schrecklich. Was, die liebe Petra? Ja. Die ist mir gerade vorhin in den Sinn gekommen. Petra ist scheiße. Was kommt denn alles in dein Gebräu rein? Komm, erzähl Hey, mal. ich sehe hier einen Namen Das da Gebräu, oben das du für Halfdan rumsäckeln. Wer mischst. ist das? Was ist darin? Ja, und nicht Oh, mehr. das ist eine bunte Mischung. Lass mich Weit überlegen. weg sehe ich dich. Lavendel, Rosmarin, Du rennst Mädesüß, gerade in meine Schafgarbe. Richtung, in meine Beruhigende Richtung. Kräuter. Doch. Nein, Nichts nicht ganz. Ungewöhnliches. Ich sollte zu Jetzt Halfdan bleibst du da. zurückkehren. Er sagte, Oder er mehr wäre oder am weniger. Tempel der Brigantier. Sprich das ihm Und jetzt, gegenüber nur sehr wer vorsichtig an, guckst, wer wenn kommt überhaupt. Da? Auf und ab und auf und ab und... Okay, da Moment, unten, Moment, in der Moment. Das Höhle. muss ich jetzt da nochmal schnell Ja, ich seh dich. sehen. Ich seh So. Oh. Hallo, Schwur. Hallo. Hallo. Ich bin da unten. So, mi Da kann ich auf sorry. euren Kreis säckeln. Moment. Okay. Hey, ihr sind doch da so Hexen und so, oder? Das heißt, ihr kennt doch da sicher so Kräutli. Also, hört jetzt mal zu. Da, die Fotze hat Ja, was jetzt da ist so denn? gefunden, in dem Gebräu, wo sie ihm gibt, hat's Lavendel, Rosmarin, Mädesüß und Moment und Schafgarbe drin. Kennt ihr die Kräuter? Und wenn ja, ist irgendetwas davon etwas, wo man einem Also, sag's Menschen nicht nochmal. sollte geben? Lavendel, Rosmarin, Mädesüß und Schafgarbe. Ich kann mir alles geben. Kann man alles geben. Ist also Jawohl. nicht ihre Schuld, dass der so durchdreht. Nein. Okay, Was gut, ist danke euch. Ist er mir, aber Lavendel, Keine die Hasen Frage ist, in heute. welcher Form Leid. hat es bekommen? Das weiß ich nicht. Also es ist in einem Getränk drin, was sie für ihn macht und sie selber trinkt aber auch davon. Also sie probiert immer, ob es nicht zu bitter ist und so, hat sie gesagt. Ja, das kann sein wegen der Schafgarbe. Die ist bitter. Ja, aber die ist bitter. Okay. Ah, cool. Okay, gut, danke euch. In dem Fall kann ich aufhören, sie zu verdächtigen. Ah, siehst du jetzt. Gut, super. Hast du das auch noch wollen nehmen, Schwuli? Was das nicht? So. Ja, nimm's nur. Ah, warte schnell. Also das heißt Schau aber, da dass mal rein. keiner ihn am Vergiften ist und das macht die Sache für mich Nimm von doof. der Fichte. Nein, ist gut, ich habe. Ziemlich doof. Ich habe selber geholt. Das hättet ihr jetzt Nimm nicht Totholz. nee, verdammt, Mann. Was? Hätte sie jetzt nicht einfach irgendetwas Also ich gehe können dann sagen, wo giftig Ist gut. ist, dass ich hätte können finden so, okay, ab mit dem Kopf. Nein. Ah, verdammt, Alter. Also sie hat ihm nichts wollen zu leid werken mit. Ja, das. Aber es hätte es halt einfacher gemacht für mich. Das ist Jetzt klar, muss ich aber, weiter schauen, an was es könnte liegen. Aber vielleicht dreht er auch einfach so durch. Psychische Störungen hat es ja damals gegeben. Auf jeden Fall, ja. Ja. Das hat's. So. Und vor allem einige von diesen psychisch Gestörten haben sogar tatsächliche Geschichtsbücher geschafft. Und die Aufschreibungen von wegen, sie arbeiten mit Dämonen zusammen. Nein, sie sind einfach nur beknackt. Ja, ist klar, logisch, auf jeden Fall. Sei meine Augen. Also das ist doch der, wo ich gerade da bin. Okay, alles klar. Josen, Wer ist da? Ich bin da. Ah, Sackgasse. Ja, Halfdani, Komm, ich fall also, grad nicht es raus. Ist nicht deine Zauberin auf jeden Fall. Ah, Halfdan, gut, dass ich dich hier finde. Ah, der Rabennährer kehrt zurück. Und nun still, ich jage eine Gruppe von Verrätern, die sich in diesem Sumpf rumtreibt. Abtrünnigen erzählt. Really? Mein Speer. Er bat Was? mich, zu ihm zu kommen, aber ich finde ihn nirgends. Sieh dich um. Sag mir, wenn du Ja, etwas sieht noch gefunden lustig hast. aus. Setz einen Block und dann Eivor, läuft's runter. such die Ja, Vorsprünge und Aussichtspunkte ab. Also, wo Er hab ich jetzt könnte uns wieder von wollen? oben beobachten. Okay, dann wünsche ich viel Spaß Sieh mal nachher. nach, Söhnen. Ja, merci. Gönnung. Einfach so stehen. Eivor, such die Vorsprünge und Aussichtspunkte ab. Er könnte uns von oben beobachten. Bye bye. So. Tschüss. Irgendetwas habe ich nicht mehr. Was habe ich nicht mehr? Ich habe kein Hemd mehr. Cool. Du gehst oben ohne. Ja, das hat mir auch vorhin irgendwann mal abgezogen. Ah, da hinten hat es auch noch einmal eine Höhle. Nein, ich gehe jetzt nicht. Ah, das Dorf. So. Ich glaube, ich gehe Er gerade klammert mal sich ans ins Dorf. Leben. Ups. Ich Hast du sollte einen ihn Ort tragen. gefunden? Okay. Das habe ich auch vorhin gerade gekreuzt. Ah, jetzt da. Ah, cool. Ein Opal. Auf der. Ah, Dili, di, dili, dili, Ich würde mal di. die Koordinaten Ritter Jay ist hier, bringe dich zu Halfdan. Also ja, retten tun wir dich nicht, aber sterben kannst du wenigstens dort und ich muss sagen, was du weißt. So. Oh je. Ah, Ziel muss sich auf dem Boden befinden. Okay, flieg! Ah, ich kann nicht umrühren. Okay, ja gut, dann halt. Hä? Muss ich ihn näher anbringen? Ist das... Komm doch einfach da hin, du Arschloch! Oder halt. So, da, schau, da, liegt jetzt Ich unter habe deinen deinen Speer Klöten. gefunden, doch seine Wunden sind tief. Olaf. Armer Olaf. Er wird mit Ehren begraben. Ja, also Dafür der sorge ich. Geistliche mit seiner Monobraue sieht ja mal ganz Geh gut. über die Brücke, alter Freund. Hat eine weisse Wir sehen Monobraue. uns auf der anderen Seite. Aha. Ja, Mann. So ein richtig Jonton könnte die Angreifer aufspüren. Hol sie dir, Junge. Ist jetzt peinlich, dass mein Hirn so ein paar Sekunden lang nicht geschaltet hat, was er mit der Brücke gemeint hat. Boah, bin ich dämlich, Alter. Richtig, richtig peinlich. Aber für die, die jetzt nicht wissen, was ich da meine, er meint den Bifrost und für euch ist das nicht so peinlich wie für mich, weil das mein Glaube ist. Wenn er sagt, geh über die Brücke, heißt das, geh über den Bifrost. Und mit, Wer sind diese das Männer, ist die du des Verrats verdächtigst? Die Diebe, Brücke, die meine wo Kriegsbeute so ein gestohlen haben. wunderschöner, ein bunter Regenbogen. Kann man dort drüber laufen und dann geht's ab nach Valhalla. Also nach Asgard. Valhalla befindet sich halt einfach in Asgard. Genau. Ich So. kann sagen, Ja, da aber aber die Glocken von die Asgard läuten. Ja. Ist die Brücke nicht mehr, Spur dann endet, besteht aber niemand auch ist die hier. Brücke zwischen dem Weltlichen und Valhalla nicht mehr. Ja. Und das ist Und ja so. das wäre ein bisschen Schlucht. tiefer. Ja, das wäre nicht so gut fürs Universum. Oh, Schlucht. Ja, eine Guck mal, da grosse kann man gross rumklettern. Hui! Kletter Jay, hui! Ich bin ein kleines Äffchen hier. Du bist ein kleines Äffchen hier. Hui! Oder so. Cool. So, also ich muss da hindern. Ja, Entschuldigung, ich höre ja schon auf mit Rumklettern. Willst du die blutigen Runen deuten, hörst du die Glocken von Asgard läuten. Genau. Du sagst es. Ja, Genau, meine. Oh, da, jetzt da, hast du versaut. Ja, eindeutig. Oh, verflucht Gott, das da oben. So, okidok. Jetzt Ja, was bin ich sagt's, als meine ich Schlucht? muss da hin. Da, wo ich jetzt gerade bin. Und Ich habe es nämlich Dann? jetzt geschickt. Da hat jemand einen Weg gezogen. Zeig mir, was Der du Weg Genau, ziehen. etwas. Edu, bist du sicher in der Zwischenbase? Ja, aber hä? Weil dort ist wo Weg Wieso gezogen. nicht verfügbar? Wenn ich ihm von vorher Moment, Aha, da liegt etwas. Da hat es einen Haufen Fackeln. Einsammeln. Halt. Okay. Ja, ich weiss, wo ich bin. Schatzkarte. Ich brauche keine Schatzkarte. Ich brauche einen Verräter, den ich kann umbringen Jemandem, der die Schuld in die Schuhe kann schieben kann. Nein, jemand, wo da irgendwie halt, keine Ahnung. Oh, das ist ganz fies. Okay, ich weiss, wo ich bin. Ah! Das ist mal geil. Ja, dann kann ich auch unten durch heim. Gut. Das mit Totholz. Boah, ah, warte, ich habe ganz viel Kommentiertes. Hoppla, habe ich nicht gesehen. Mumu! Oh, was habe ich verpasst? Bis ich gestern am PC dran, hat noch ein bisschen Macken. Ja, Ah, ich has. Aber die Macken gehen auch noch weg, keine Angst, keine Angst. Safe, du würdest auch in Geschichtsbücher reinkommen. Ja, ich weiß, dass ich, ja. Wart's noch ab, bis ich genug Geld habe, um am 8 anzukommen. Oh, Ja, Wo ist lies die Kommentar, Fischerei, hallo. Mann? Ja, Mann. Kommt mir fast vor wie der Brain. So, okay, gut, jetzt da, Pinky und the Brain. Etwa so, ja. Au, Wo? bin ich Ich aber glaub, heim. du bist hier Hier, schon. ein versteckter Eingang. Vielleicht sind sie ja da unten. Du hast hier schon geplündert. Ich hab gar nichts gefunden, ich hab nichts Oh. mitgenommen, ich hab nur etwas rein tun. Bei einem Tor. Ja, okay, Du gut, nie bei alles einem gut. Tor etwas rausgenommen. Aha, mal bei meinem, hinter meinem Haus. Hat's da was? Weh, Oliver Skill. Ich habe jetzt so eins gefunden. Die Rohre aber sind das ist geplatzt und haben den komplett Tunnel überflutet. Bei meinem, Selbst hinter dieses meinem Haus alte habe ich etwas römische rausgenommen, Werk weiter kann bin ich sich ja noch nicht nicht dem einmal gekommen. eisigen Kuss der Wintergöttin widersetzen. Da hat's Lava Sieh Ja, dort. guck mal, da geht's durch. Die Rohre gehen durch die Wand. Könnte es dahinter noch Räume geben? Ah ja, geht's. Aua. Da, jetzt schauen wir erstmal, da machen wir die, oh, das geht so nicht kaputt. Oh, hoppala, da brauche ich erst wieder Adrenalin. Okay, dann gehen wir da durch. Eisenerz reinschmeissen. Das funktioniert aber auch nicht. Reingeschmissen. Ja. Ja, scheiße, wie haben ihr euch das gedacht, dass man das soll wegsprengen, ohne dass da irgendwelche Sprengdinger hat? Nehmen wir Creeper. Also wo Fichten habe ich hier keine gefunden. Okay. Bist du sicher, dass du Fichten hast gemeint? Ja. Ich sehe da hier unten viele irgendwas? Birken. Ja, Hey, guckst von du? wo hätte ich sonst Fichtensetzlinge? Das ist schräg. Das ist jetzt ein eckliger Keib. So. Wow, Haha, wow, so haben die wow, sich das Leute. vorgestellt. Wow! Wirklich? Hallo? Ist etwas. Moment, wir finden einen Danke, Weg. du musst mir nicht Der helfen. fällst nicht das dritte hoch auf mich los. Und wir für Arschlöcher. Oh, muss ich jetzt gerade kein Da hätte ich gerne das Holz abbauen. Ah, na siehste. Da haben Jetzt wir will meine es. Dinge mögen. Meine Axt. So. Und da Ungeheure schon rum. Mach mal kaputt. Mhm, drei Stück. Yeah. Wir müssen uns beeilen. So, da hat's doch noch mehr zum Wegsprengen, oder? Wo war die andere Tür? Ja, war nix hier. Also, ablegen. Aufbrechen! Mach oft ha! So, guckst du. Oh, Schatzkammer. Die Römer verstanden ihr Handwerk. Diese Kammern sind weitläufig, hübsch anzusehen und mit Rohren bestückt. Sie wurden wahnsinnig und verschwanden, wie ihre Götter. So steht es in Moiras Büchern. Ah, hier, siehst du? Kriegsbeute, meine, mir gestohlen. Man setzt mir von allen Seiten zu, Eivor. Ränkeschmiede überall. So ergeht es Königen und Jarls. Dein Reich ist groß und wohlhabend. Jeden Tag ändern meine Entscheidungen das Leben von Tausenden. Nur wenige könnten diese Bürde tragen, doch ich tue es. Du hast Moira getroffen. Was hast du erfahren? Sie meint es gut. Ich glaube nicht, dass sie dich vergiften würde. Nicht mit Absicht. Sie sagte zudem, sie hätte deine Krankheit schon einmal gesehen. In ihrer eigenen Familie. Sie sei schleichend, doch unheilbar. Nein, nein, nein. Das ist keine Krankheit, sondern Gift. Irgendwie vergiftet mich jemand. Psst. Horch. Das werden die Diebe sein, die meinen Schatz gestohlen haben. Da ist jemand. Ruhig bleiben. Hier ist doch was faul. Ja, Money ist im Work. Wo liegt denn der Schlüssel? Ah, da innen. Ah ja, voll da innen muss ich sowieso noch plündern. So. Plünder, plünder, plünder. Sorry schon. Ich weiß nicht. Kein Problem. Das ist jetzt hure schräg. Ah, warte, da hat es noch viel, die muss ich auch noch. Brenn, du Sau! So, die Tür aufschliessen und dann nehmen wir da ein Geschenk mit, nämlich einen explosiven Tonkrug. So, wo sind ihr? Habt da was für euch? Hey, ich habe Kürbis gefunden. Ja. Au, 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 au. Wolfsmal und Halfdan, seid gegrüßt. Kommt, füllt eure Bäuche mit Met. Ihr habt meinen Tribut gestohlen. Er gehört rechtmäßig mir. Er war für mich bestimmt. Wir haben nichts gestohlen. Faravid hat uns dies geschenkt. Für einen schweren Tag des Kämpfens. Und nahmt ihr meinen Speer Olaf mit in diesen Kampf? Euren Waffenbruder. Musste er auch für diesen Schatz sterben? Das war Olaf? Dieser Narr. Wir dachten, er wäre ein Dieb. Die einzigen Diebe hier sind die, die meinen Met saufen und mein Silber mit Spucke polieren. Wow. Ihr, Feiglinge und Verräter! Diese Beute steht uns zu, Jarl. Für gewonnene Schlachten und vergossenes Blut. Eivor, sag es ihm! Das ist Verrat. Und Verrat wird durch Tod bestraft. Faravid behandelte uns besser, als du es jemals tatest. Faravid ist ein Nichts und ihr seid noch weniger. Ich habe einen Fehler gemacht. Jay, und ich weiß nicht, wo ich daheim bin. Super! Es tut mir leid, Leute. Jo, hey. Hey. Vor 3 Minuten, okay, den nehmen wir. Ich lade neu. Nein, ich finde, sie haben das verdient. Ich will die nicht abschlachten. So. Also. Spiel laden. Da. So. Ja. Ist okay. Sammeln wir das Zeug nochmal ein. Und ich habe kommentiert. Kampf! Ist doch nichts Neues, oder? Ja, ich weiß, Aber das ist jetzt wirklich gerade nur gewesen, weil ich gerade so ein bisschen Brain AFK gewesen bin. Du Arschloch, du, wo bist du? Das werden die Diebe sein, die meinen Schatz gestohlen haben. Ja. Schlüssel aufnehmen, Silber einsammeln und dann machen wir den... Ey, lass mich durch! Machen wir den Go-Go-Gib ihm. So, also nein, machen wir nicht, aber you know. So, da lang. Jo! Wolfsmal und Halfdan, seid gegrüßt. Kommt, füllt eure Bäuche mit Met. Ihr habt meinen Tribut gestohlen. Er gehört rechtmäßig mir. Er war für mich bestimmt. Wir haben nichts gestohlen. Faravid hat uns dies geschenkt. Für einen schweren Tag des Kämpfens. Und nahmt ihr meinen Speer Olaf mit in diesen Kampf? Euren Waffenbruder? Musste er auch für diesen Schatz sterben? Das war Olaf? Dieser Narr. Wir dachten, er wäre ein Dieb. Die einzigen Diebe hier sind die, die mein Met saufen und mein Silber mit Spucke polieren. Ihr Feiglinge und Verräter. Diese Beute steht uns zu, ja. Nein, sie wirken halt wirklich nicht so, als würden sie das extra gegen den Jarl machen. So, jetzt nicht falsch klicken, so, da, sie verdienen keine Strafe. Sie nahmen nur ihren rechtmäßigen Anteil. Okay. Ihr seid Ich habe zwei gemacht. Eins noch ein Schläuchchen. Doch Eivor scheint zu glauben, dass ihr Gnade verdient. Also lasse ich sie diesmal walten. Ja, das passiert. Bringt meine Beute nach Doncaster und ich streiche diesen Tag aus meinem Gedächtnis. Das kann ich nicht tun. Das ist unser Anteil. Wir kämpften dafür. Wir töteten und bluteten dafür. Wenn wir den Ruhm nicht bekommen, so verdienen wir unseren Anteil. Tja, stimmt. Selber schuld. Hat jetzt auch gepasst. Ey, du sagst auch, du ja stirbst. Schluss mit dem Das ist ja auch grad. Sorry. Ich hab nicht dich gemeint, Eddie. Ja, schon gut. You know I love you, mein Schätzeli. Das hat effektiv zwang mich dazu. Beherrsche deine Angst. Sie kann deinen Geist vergiften. Faravid hat diesen Mann getötet, nicht ich. Seine Tücke und Ränke zwangen mich dazu. Er... Ja. Schon wieder. Autsch! Wo ist jetzt? Okay. So, jetzt sehe ich Fichten. Vergib mir, ich... Unter diesen Fällen wird mir heiß. Die Tage werden wärmer. Hat zwar zuerst auf 95 Uhr müssen, damit... Ist das richtig? So ist es. Friss den Brunnen viel und stirb. Die Stelle befindet sich zwischen Jofovik und Pitscheringer. Arschloch. Bedränge ihn, Eivor, so sehr es geht, lass nie nach und bringe mir einen Beweis seines Verrats oder seiner Unschuld. Autsch! Was hofft jetzt schon wieder? Alles klar, ich probiere seine Unschuld zu beweisen und sonst, falls das nicht geht, wissen wir, was Sache ist. Hey, der hat 100 Silber dabei gehabt, cool. Jetzt habe ich jetzt Fleddy mitten im Flug abgeschossen. Ja, jetzt So, schau, du hast wieder für den Schatz sterben. Dann bringen wir doch wenigstens deine Leiche zu dem Schatz, hä? Ich kannst noch ein bisschen Freude dran haben, oder? Wo geht's jetzt da hin? Ja, schau mal, schau mal. Und machen wir da die Türen auf und jetzt kannst du da reingehen und... Da bist du bei deinem Schatz. So, da ist das wert gewesen, du Spast. Dumme Siech. Ja, aber warte, irgendwas hat's doch da unten noch, oder? 31 Meter hat's noch so ein Buch, das will ich noch haben. So, nämlich geht's da hinten durch. Okay, alles klar. Dann muss ich den da mitnehmen. So, da hinten. Da durch. Da durch. Und das ist doof. Ja, ist klar, logisch. Ausgerechnet jetzt muss ich schiffen. Ich bin zu Hause. Verdammt. Ich bin unterwegs. Ja, das war ein Fail gewesen. Ah, dammit, Mann, wieso habe ich kein Adrenalin? Hure Scheissdreck. Ich kann mir so reden. Ah, Moment, da ist oben zu. Uff, jetzt ist offen. So. Okidok. Ja, und natürlich ist das Phantom gleich noch unterwegs, ne? Das ist genau das, was ich jetzt brauche. Gut, sonst hat's aber Ist das immer noch nichts. unterwegs? Ja, Kann ja nicht sein. Ist ja fast nicht gehabt. es Okay, regnet schon. Ah ja, super. Dann muss ich jetzt da hinterher, oder? Ja, Mann. Da, wo es spannend wird, gehen wir jetzt hin. Go, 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 go. Okay. Jetzt hänge ich im Baum inne. Hundi! Hundeli Bundi! Wey, Hundi! Skittle! Aufsitzen. So. Und Hü-Hot. Ah, lass dich nicht. Dann, okay, look, Wolfi. In 800 Meter in die Richtung, also 805 Meter, gibt es ein Leckerli. Ist das ein Deal? Ja, das ist ein Deal. Okay, er läuft los. Super. Brave Hundi. Okay. Hast du dein Hundi gut erzogen? Ah ja. Also bin nicht ich gsi, sind Götter gsi. Aber ja, haben es gut gemacht. Aua! Da frisst viel. Hey, du hast ein Problem. Nö, Nicht mehr. nö. Wow. Das habe ich gelöst. Das habe ich gelöst. Ja, herzlichen Ich Dank. finde einfach schade, dass ich den Wolf Was? nicht irgendwie kann Mein streicheln oder so. Das Sag ist jetzt doof. ja nicht, es gewittert. Doch. Das, was jetzt gerade durchgebretscht. Ja, Ich Mumu. höre nichts, ich bin im Wieso Untergrund. überspringst du das mit Olaf? Was Ich mit hänge Olaf? in den Bäumen. Und hat der alte Alzheimer oder so etwas? Ja, voll, der ist irgendwie völlig durchgeknallt. Ich weiß nicht, was genau. Hast du meine Kommentare gelesen oder nicht? Ja, jetzt. Ja, entweder wird ich vom Blitz verschlagen oder nicht. Ja, machen wir da mal den Ton aus und lassen da Video laufen, dann sehe ich die Kommentare Ups, gerade, jetzt habe ich kommen. gehört, Bretschen. Kram pam poli boli wappa ping deng du ping deng. Oh, sind wir da? Okay. Ja gut. Schöne Aussicht gehabt. So. Asterix und Du Obelix, Lama ne? schliff schneller. Fuck you, Alter. Fuck you. Willkommen! Hey, was geht, Fahrjavid? Dieses goldene Getränk. Digi, ich han dich gerade davor bewahrt, dass ich dich da muss gehen umbringen Du hast kommen. es Also, geschafft. Komm, trink etwas. Überspring nicht Du bist mir ein alles. paar Hörner voraus. Hä? Was immer noch überspring klar. nicht alles? Ich Sag mir, überspring wie ja meinem gar nicht alten alles. Freund sein Kelchgeschenk gefallen Das tönt hat. so, als Ihn beschäftigte würdest du das, anderes. da im Haus Einer deiner Ist der schon Männer, wieder da? Ulf zum Beispiel. Er Ja, starb beim er hat Beschützen schnell der heute Beute, geschwind zwei die er von Paletten Halfdan gestohlen hat. zwischengelagert im Garage, damit er hat die Tour können fertig machen. Ulf, Aha. armer Ulf. Er hat mich gefragt, ob Ich das sagte gut ihm, ist. er Ich habe solle gesagt, seine ja, ist in Zunge Ordnung. hüten, doch er musste sie ja wie ein Ja, wie sabbernder viel haben Hund wir denn schwingen. eigentlich? Das ist noch gar War nicht. Halfdan schon immer so Ja, er aufbrausend? hat die ganze Zeit geschnurrt. Nein. Dann habe ich gefunden, gut, ich warte, bis mal ein bisschen Reichtum und ruhig Ruhm ist. haben ihn verändert. Er ist nicht Okay, mehr, der wer Bund er ist einst war. 20. Ach du Scheiße. Und da ist Rösten angesagt. Langenthaler Nein. und Olaf der Speer. Ach so, ja, weil ich nicht gecheckt habe, wer du meinst mit Olaf. Ah, wie heisst der andere? Frei und zwei Darum habe ich es Familienhäuser. übersprungen. Das ist doch gleich, Der Hornbach. Alter. Der Hornbach, danke. Ja. Ja. Musst Ja, halt du die Party Langenthaler. kommen, wenn du willst, dass ich auf Langenthaler, jedes ja. einzelne Ding antworte, was Du du weißt, wie sagst. Meter Langenthaler dann auch Ja. haben, Reichtum und Ruhm verändern Menschen. Langenthaler Ein haben wir eben die Anführer Woche. verdient seine Beute. wir haben Was morgen ist in Morgen deinem einen. Lager geschehen? Also Ich weiß 14 nicht, was Tage. ich soll antworten, Ja. weil ich habe eben da alles müssen durchlesen und darum weiß Eben. ich nicht, was da Jetzt, steht. Und darum, letzte Mumu, Woche musst du haben in die wir ja Party Ruhe kommen, wenn ich alles soll mitbekommen, was du sagst. Wir haben ihn jede zweite Woche mittlerweile. Ja, eben, letzte Woche haben wir Ruhe gehabt, haben wir ihn nicht gehabt. Ja, du. Ein Ja, Anführer ja, verdient ja, seine ja, Beute. zu. Mit der er tun Ja. kann, was er will. Was hat er in 2 Wochen So noch? war es immer. Das mag sein, doch Halfdan hortet Was unseren hat er denn Reichtum für sich zusätzlich allein noch? und teilt weder Gold Dorf? noch Ruhm. Mhm. Wo sind wir hier? Ich hatte eine Armee erwartet, Ja, das wird ja bereit für den lustig. Krieg. Dies war unser erstes Lager in Nordhymbre. Ich kam mit Halfdan und seinen Brüdern, Ubba und Ivar, her. Wir belagerten Jofovik und brachten König Äla unter die Erde. Ich finde das nicht mehr Das waren lustig, gute so. Zeiten, die nun lange vergangen sind. Ja, es kommt immer wieder mehr dazu. Was ist Ja, das? es stirbt Ja. immer wieder ein Olaf. Okay, ja gut, das ist ein Name, der damals Mein verbreitet Anteil des war. Schatzes, den wir in Und du jenen musst fernen halt Tagen üben. erbeuteten. Ne? Ich muss nicht Ich üben. vergrub ihn hier für Ich bin schlechte stoned. Zeiten. Entweder bin ich Dieser da in der Beutel Story ist schwer oder ich vom lese Silber. Kommentare. Beides Genug, geht um nicht. für ein Heer zu zahlen. Das Brett ist Das ist Ein schon Wettrennen so nach gewesen. Jofovik. Erinnere mich an die glorreichen fernen Tage. Du bist zu betrunken, Du um ein Rennen hättest zu das gewinnen. letzte Trink auch etwas, sollen dann ist es als gerecht. Antwort nehmen. Ja, jetzt hat es gerade bei mir Musst halt, geblitzt. hä? Blitz, aber gut, das Blitz Ach so. Ich höre nur das Bretschen. Ach so, du meinst das, was ich da zur Auswahl hatte? Ja. Kann passieren, kann passieren. Dein Pferd kann das Ale riechen, das aus deinem Mund tropft. Es fürchtet sich. Deine Besorgnis erwärmt mein Herz. Aber Hulda und ich sind trinkfest. Hier drüben. Wow, der Andy zappt um einen Oh, er hat die Abkürzung genommen. Oh, du Säckel. Oh, du Hurensohn. Deine Du. Meere ist langsam und ihr Reiter Hast betrunken. du noch einen abpflanzen schon? Was? Fichte? Ja. Mhm. Gell, auch nicht. Es gibt so wenig Setzlinge. Das heisst, wir sollen nachhaltig denken. Hey, das Bretschen, meine Güte. Ich gewinne, ich gewinne, ich gewinne, ich gewinne nicht, oder? Ich bin falsch. Ich bin falsch da. Ich bin falsch. Verdammte Scheiße, ich bin falsch geritten. Sondreck. Mann. Fang doch einfach nächstes Mal den Vorhang links. Ah, hat doch geklappt. Yes, bin vor ihm da gewesen. Oh, ja klar. Ja. Egal, egal, wir haben jetzt als Antwort genommen, was wir genommen haben. Mal schauen, was jetzt da dabei rauskommt. Hoffen wir das Beste. Und dass wir da können mit dem Faravit Brudi bleiben und so. Hast du Probleme Jetzt muss mitzuhalten? ich mich noch um Mein Flugratten Pferd muss kümmern. tiefer in den Becher geschaut haben als ich. Was tun wir in Jofavik? Das hast du gar nicht gesagt. Ein Besuch bei unserem König Rixige. Lang möge er herrschen. Ich habe nicht genug Männer, um die Pikten allein zu schlagen. Aber mit Rixige und seiner Fürth erledigen wir das. Du würdest einen Oh. Puppenkönig in diesen Kampf einbeziehen, aber nicht einen Jarl? Behalte das für dich. Die Straßen haben Ohren, die Fenster Augen. Diesem Maß an Täuschung habe ich nicht zugestimmt. Das hättest du mir vorher sagen sollen. Eivor, Eivor! Hätte ich meinen ganzen Schlachtplan beschrieben, hätten wir das Lagerfeuer vielleicht nie Mir verlassen. ist das Licht deines Feuers lieber als das Dunkel deiner Pläne. Tu das nicht noch einmal. Ja, also langsam macht er sich doch leicht verdächtig. So, Digi, ich kann eigentlich wollen, dass du ein Guter bist, Mann. Wieso bist du jetzt... Wieso tust du jetzt so, hä? Jetzt machst du dich verdächtig, Arschloch. Ui. Wo? Jetzt hat es gerade zwei Blöcke neben mir eingeschlagen. Wolltest du Express heim, oder was? Und das Lama-Drama ist So, da lang. Keine Ahnung. Ich sehe es ja dann, ob ich Express heimkomme oder ob es noch ein bisschen kruselt. Okay, also. Dann gehen wir jetzt mal da rein und schauen, was jetzt sein Plan als nächstes so für uns parat haltet. Uff. Danke. Ja. Zweimal hintereinander, schön. So, Tagung absetzen. Ja. Aha. Ja komm, Bubeli, komm, Papi, komm. Tja. Okay, jetzt wird spannend. Mal schauen. Videosequenz sollte jetzt mehr Klarheit bringen. Komm, lad schneller. Jetzt bin ich wohl am Arsch. Bist Warte. du Arsch. Ich muss dich um einen Gefallen Der bitten. Welt. Erwähne nicht, dass Halfdan bin unsere gearscht. Pläne nicht kennt. So ist es besser. Bist du des Wahnsinns? Okay, die hat Rixige eh ist Halfdans keinen Los. Untergebener. Du setzt ihn großer Gefahr Du aus, wenn er sollst gegen den spinnen Willen seines Herrn nicht. Handelt. Rixige kann keine Befehle missachten, die er nie gehört Hat's hat, auch nicht oder? im Sinn. Vertrau mir, ich nehme die Schuld auf mich, sollte dieser Plan scheitern. Wolf hat sich gerade mit dem Ding ange... So, ich bilde mich Okay, ein, Leute. gefährlich. Er hat gesagt, er nimmt die Schuld auf sich, wenn der Plan scheitert. Das heißt, ich lasse ihn jetzt komplett machen. Do what you want to do, bre. Aber don't blame me. Eivor Wolfsmal und It's all your Halfdans fault, Kelchträger. Okay? Welch merkwürdige Ich Überraschung. kann nichts Ich dafür. hoffe, der Tag findet dich und Jofavik wohl auch vor. Ja, wir halten uns wacker. Mit dem bisschen, was uns noch Noch mehr gehört. Lüge und Intrigen, Doch der ich neue schwöre. Krieg wird uns wieder Wohlstand bringen, bis der Tribut eingefordert wird. Ich rieche die Galle in deinem Atem, König. Vergiss nicht, wer hier das Sagen hat. Oh, hilf meinem Gedächtnis doch auf die Sprünge. Gestern war es Halfdan. Doch heute höre ich Geflüster, dass du den Angriff führst. Ich bin verwirrt. Ja, du gehorchst, Halfdan. Und nun befiehlt er einen letzten Schlag gegen die Feste der Pikten in Margon. Um einen Krieg solchen Ausmaßes gegen den Norden zu führen, braucht es eine riesige Menge Silber und ein großes Heer. Meine Soldaten und das Silber sind schon bereit. Ich erwarte dasselbe von dir. Ich habe meine Hilfe zugesichert. Die Schlacht muss entscheidend sein. Oh, tut's Ich gut, verstehe. Ich kann sogar Ross Und du hast diese Befehle schriftlich, ja? Vom großen Halfdan selbst? Grosse. Ein grosser Spiegel. Ah, okay. Nicht hier, doch du kannst dir sicher sein, dass Halfdan dich braucht. Er erwartet einen raschen Sieg. Du, Edward, jetzt bist du bei mir gleich Es noch tut nicht mir leid, vorbeigekommen. Faravit. Doch mein Pflichtgefühl Nein. zwingt mich Immer noch nicht, abzulehnen. da hast du recht. Ohne eindeutige Befehle von Halfdan werde ich nicht das Leben so vieler Ja, du aufs Spiel völlig recht. setzen. Du widersetzt dich? Das tue ich. Dir ein Heer zu schenken, dann komm ist ich eine schnell Gefahr runter. für meinen Ruf und Wohlstand. Das will Halfdan ganz sicher nicht. Okay, Moment. Er braucht einen Ich starken muss und wieder treuen schnell einbuddeln. König. Du machst dir an Problem. zu wissen, was Die Halfdan Remine will. weisst nie Hören was. sagen genügt nicht. Das ist so. Könnte genauso Ach, gut eine weitere Scheiße. Prüfung Halfdans sein. Das ist so. Das ist so. Warte, du solltest Kaffee am Ende der Runde rausnehmen. Ja, gut. Zum Glück nimmt er an, dass das eine Prüfung ist. Oh, Okay, Scheiße. das setzen wir Farbe mal. auf dem Tisch. Hier ein Stein. Und dann setzen wir. Zweitens, nein. Ja, ich Dieser weiß, ich Sachse weiß. ist die Aber größte Schlange Nordhimbres. Doch wir brauchen sein Heer, um Margon einzunehmen. So. Und wir bekommen es, wenn wir Hier Halfdans zwei Befehlsschreiben fälschen. Das würdest du tun? Von oben. Falsche Befehle verfassen und für echt verkaufen? Ja, und ich weiß auch den Richtigen dafür. Kjör aus Jofavik. Er wird wissen, was wir brauchen. Gut. Kjörs Lieblingsschenke ist unweit von hier. Dort könnte er sein. Gut, bin ich eingebuddelt. Ich habe so Scheiße gebaut. Okay, gut, wir machen weiter. Gell? Du willst mit runterkommen? So weit kommt's noch. Der bleibt oben. Nicht, wenn es so Ist läuft ja wie beim letzten Herzbaracke Mal. mit diesen zwei Weibern. Weil schlussendlich geht es ja darum, dass wir einen Angriff machen, der eigentlich am Halfdan soll helfen. Wir machen ihn ja hinter seinem Rücken, weil es Winter ist und er nur nicht im Winter will angreifen. Das macht für mich halt Komm keinen rein. Sinn. Ich komme übers Handy in die Party. Okay. Ja, wenn wir die gut hören, voll easy. Kommst du, kommst du? Ja, also, wo jetzt? Irgendwo da vorne. Ja. Bis jetzt. Strecke deine Flügel, Sühnen. Vielen herzlichen Dank. Also, Ganz da viel in dem Münz. Fall. Gut, gut, gut. Mädchen und Jungs, hier gibt es So, Momo! Momo! Ja, gang du, gang. Sollte Gang, eigentlich du. machen. Hallo. Weiss man nie. Das ist es. Okay. Vielen Scheiße. Du hast recht, bitte. Ale kostet mehr als Brot. Voll easy, bis gleich. Alles besser. Ja, bis Die Menge hört nicht auf Vernunft. Gebt uns euer Silber, ihr verdammten Diebe! Tja, genau wo ich dich erwartet hatte. So. Bei den Göttern, Noch ein Geld wert wieder. Ein Glück, du kommst gerade recht. Und was wird das jetzt? Gut. Geh nach Gell, Hause. hey, du Belästige meine Geldschieberei. Freunde nicht. Ja, schon. Immer wieder. Mehr den Haushalt für andere schieben. Etwa so, ja. Ich wenigstens will. Ja. Genau. Oh, der will boxen, okay. Bubeli. Yeah. Alles Du verboxen musst nicht da, meinen, Mann. wenn die Tante Steffi sagt, von wegen Kochen, dass du gerade das Gefühl hast, du bekommst auch gerade. Du bist einfach viel zu viel. Wird alles Ja, ich rede eben weggeboxt, mit mir. Alter. Alles weggeboxt, Mann. So, weggeboxt, Alter. Weggeboxt, Mann. Wer meint, dass er saufen kann wie ich, soll es beweisen. Gefickt, in die Fresse, Eivor, geboxt. Zum Kämpfen Aha. geboren. Ach so, die dort. Danke, Wolfsmal. Diese Männer wachen sicher bald. Was da ausserhalb vom Hoffentlich Haus sind sie dann auf dem Schnur vernünftiger. ist. Was führt dich zurück nach Jofovik? Aber ist alles Ein klar. geheimer Auftrag für Halfdan. Ich brauche ein Heer, um die Pikten im Norden zu stellen. So. Was ist mit dem Silber von Audun? Damit könntest du einen ganzen Haufen Mietklingen anheuern. Das Hola! Wir brauchen rixiges Sachsen an unserer Seite. Alles andere Gut, dann wäre ein kann ich jetzt da das Handy wieder zutun, Hat Halfdan super. einen Angriff geplant, den er sich nicht leisten kann? Sie Nein, ich tue dich wieder in Stressen. Damit wir uns verstehen. Der Plan ist von Faravid. Ja, doch, Nicht ich tue halbe auf dem Weiß Halfdan von dem Plan, also oder? Nein, YouTube aber er schreiben hat mir und halbe sagen. freigestellt, so zu handeln, wie ich muss. Ah, ja. Die Gründe dafür sind vertraulich. Okay, dann tue ich dich halt komplett ignorieren. Und all unsere Wenn du das machst, dann bist du verräter. Kannst du mir mit deinem Trickreichtum helfen? Ich brauche einen gefälschten Befehl Halfdans, um Rixiges Mitarbeiter Das würde ich mir nicht antun, oder? Ja, doch, wenn du mir so rattig reinkommst und mich da nur probierst ablenken, safe, Wir können uns vor safe. der Halle treffen, sobald Kollege, ihr die ich muss nicht machen, du bist genug abgelenkt. Und weg mit dem Silber! Eivor! Ja, das Video ist geil gewesen, oder? Je leistet dir Gesellschaft diese. What the fuck ist da los? What the fucking shit ist euch passiert? Kann man euch helfen? Sie sind eingefroren. Sie What sind the- eingefroren. Eisskulptur. Ja, aber hä? Ah, ich habe herausgefunden, was wegen der scheiß PC am Spacken war. Man. Ich habe einen alten Harddisk genommen, 1,5 Terabyte, und der PC ist die ganze Zeit blockiert wegen dem Scheiß. Okay. Ja, ich habe mir einen neuen müssen bestellen. Oh geil, Alter. Zieh dir das hin. Also nicht wegen dem PC, ich meine immer noch das da. Ja, du hättest von der anderen Seite müssen ein Foto machen, dort sieht es wie aus. Was machst du, Kollege? Fötele! Breakdance! Der andere macht wirklich Breakdance. Ich schwöre, Mann. Mein Arm! Ja, gebreakter Dance. So, ich glaube, jetzt habe ich definitiv verlaufen. Wie üblich. Sieht etwa aus wie im Genshin, der mit der Armbrust, wenn du gehauen hast. Hängt er alles so in der Wand hin. Erstarrt. Er wartet vor der königlichen Halle. Wer meint, dass er saufen kann Bring wie das Wasser auf die andere Seite. Ja, nein, ich check jetzt nicht ganz, wieso ich jetzt zu der Fotze müssen laufen, wenn ich jetzt alles muss dahinter laufen. Vielleicht hast du etwas falsch gesehen. Ja, nein, es hat mir ja gezeigt, irgendwo. Ja, vielleicht hast du etwas falsch gesehen. Nein. Da ist wel, dass ich Party komme. Ah, okay, da ist wieder das Lama. Oh, nein. Ich euch nicht füttern. Also jetzt muss ich wieder da raufgehen und dann mit dem hier reden und dann ziehen wir unsere Intrigen weiter durch. Es ist ja für den Jarl. Und dann wieder zurückgehen und Hier, dann nimm wieder diese zurück Fälschung und dann wieder und zurückgehen bete, dass und dann König wieder Rixige zurück. nichts Hey, auffällt. ich sag dir, wenn Ich der vertraue Faravid darauf, am dass du weißt, Schluss was du von dem tust. Ganzen irgendwie probiert, mich zu verarschen, Wird er? ich bring ihn um. Ich schlitz ihn vor den Augen vom Halfdan auf und erzähle am Halfdan alles, was war. Ja, und der Halfdan wird dir nicht glauben, weil du am Anfang mitgemacht hast. Ist mir egal, ich habe ihm die Wahrheit gesagt. Wenn er auf mich losgeht, bringe ich ihn um, aber er weiß die Wahrheit. Tja, ja, bis jetzt haben all deine Entscheidungen dazu geführt, dass du verarscht wirst und dass du den Gegner dann umbringst. Ja. Noch bitte. Direkt Ja. von Halfdan, wie du siehst. Ich schwöre, aber ich muss sagen, Ja, der PC ist geil. Nun, Halfdans treue Esel mögen Glaub sich ich, dem glaub ich. Kampf verschrieben haben. Doch meine Hilfe hat ihren Preis. Wenn du von Silber So wie ein sprichst... paar Sachen bin Denk ich mir daran, noch dass nicht deine ganz sicher, Soldaten ob mir ich's richtig gehören. gemacht habe, aber Guter Mann, hauptsächlich du meinst ist es sicher Warte kurz, Halfdans bitte, Soldaten. warte kurz. Denn dies sind Halfdans Befehle, richtig? Ich scherze nur, ein kleiner Spaß. Ist somit alles geklärt? Mal so ruhig Wenn sein. Halfdan es befiehlt, dann stelle ich meine Fürth auf. Und du bekommst ein kämpfendes Heer. Gut. Mach sie umgehend bereit. Dies muss bald geschehen. Sobald sie angetreten sind, Faravid. Und nicht früher. Zumachen. Eivor, auf ein Wort. Ah, fuck. Ich sehe dich in Stenwege. Also dann stellen wir hier mal Stein vor die Hölle. Faravid ist Halfdans Mann. So auch Hemings Clan aus Snotingahamshire. Und wir hier in Jorforvik. Doch nicht du. Ich mag es nicht, wenn Worte um Dornen tanzen. Für wen kämpfst du wirklich? Ich kämpfe für mich. Das ist kein Geheimnis. Ich kämpfe für mich selber. Das kann ich ihm sogar antworten. Tipptopp. Ich kämpfe für mich und die meinen. Das ist das Los großer Anführer. Warum fragst du nach Treue? Was treibt dich um? Nur eine harmlose Frage. Treue ist ein Wort, das leicht wie Honig von den Lippen kommt. Das ist so. Süß im Geschmack, doch nicht von Dauer. In Nordhymbre brodeln Dinge, die selbst dir verborgen bleiben. Höre auf meinen Rat und sei achtsam. Ich mach kurz weg. Faravid Jo. sollte in Stenwege warten. Okay, also ja, aber ich weiß, dass da Sachen rumlaufen. Ich weiß, dass die. Oh, hört auf mit dem Gepfeife da, das nervt. So, gehen wir da raus, da wird nicht pfiffen. So. Das ist 800 Meter, okay. Oder auch nicht. Da hinten. Ach du Scheiße. Ja. Okidok, also dann machen wir das jetzt mal. Dann, aber wie gehen wir jetzt am besten dort hin? Ich würde sagen, da Schiffli nehmen, fahren, dann der Rest mit dem Hundi, oder? So. Dann kommt das Schiffli und dann legen wir los. Und was geht bei euch so? Mhm. Aha, okay, Nicht viel Schlaues. okay. Für ihre Mine. Ah, cool. Gell? Habe ich auch Immer gefunden. gut. Ja, Mann. Ah, jetzt auf unserer Seite. Aha. Aber. Okay, Moment. Jetzt machen wir das einfach. Boah, als ich in Cornwall war, bin ich in so einer richtigen Mine drin gsi. Das ist eindrücklich gsi. Okay. Voll so eine Hallo. Kohlemine. Hallo. Leho. Ah, okay, gut. Es gibt Ich bin wieder verschiedene da. Screens im Fall. Du, du. Aber teilweise die Gang, die sie dort unten gehabt haben, wo die Leute haben müssen drin arbeiten Ach, cool. mit Pick und was auch immer. Und, Alter, die sind so klein gewesen, ich hätte das Ding dort drin nie können schwingen. Ich hätte nicht mal dort reingepasst, ich wäre stecken geblieben. Zwar bei den Schultern schon. Ja, geil. Ich kann da wieder. Es sind wirklich Hilfe! nur so kleine Löcher gewesen, die in die Wand hineingegangen sind, und das sind riesige Tunnel Jetzt habe gewesen ich dort das drin. Problem. Die haben das alles müssen dort durchkriechen und dort drin arbeiten und so. Shit, ey. Ja, Heftig sie haben gewesen, eigentlich nicht so heftig. viel Platz. Nein. Oh. Was? Du hast Spinnenspawner gefunden. So. Und ich habe da wieder eingefrorene Mobs. Da. So. Ja, wo Gut. ich nicht weiss, wo sie stecken. Und bitte wenden. Bitte Ja, scheisse, ich hab's nicht wenden. mehr Bitte können wenden. Scheiße. Bitte wenden! Hier Los, können wir folgen. nicht segeln. Ist mir egal. Was ist? Bringt uns ein Licht. Okay, und die Spinnen hat dem noch nie bewacht. Jetzt mach doch, warum... Ich habe dir gesagt, du gehst in Flammen auf. Und auch deine restlichen Kollegen gehen in Flammen auf. Okay, er will da irgendwie nicht von selber segeln. Alles klar, sie sind zu dumm, um da zwischen den Brücken durch navigieren. Ich will doch einfach nur mal smoken. Ich muss also mit der Xina, mit der Zuri effektiv. So, nein, was? What are you doing? Ah, es geht zu der Kartenmarkierung und nicht dorthin, wo ich will. Ist komplett zugeschwollen. So, jetzt gone. Wieder da. Hoi. Was stellen? Und ich kann jetzt unsere vorher. Aha. Das ist Ja, besser, wenn man nicht zum Tierarzt. Ich Dön, sag, dön. ich würde zum Morgen zum Tierarzt gehen mit ihm. Und das gefällt mir nicht mehr. Endlich tut's funktionieren, tun. Ay, Kollege. Es hat zwar der Kranken Ja, schon Kollegin. aber, Oh, gedießt, Japan. Ja, und ich habe dich für den PC getestet. Ja, mach keinen Scheiß. Spam in die Fresse. Aha, Regenbogen okay. Oh, kommst mir so rein. Oh, kommst mir so rein. Oh. Oh, Okay. etwas gegen feinen Regenbogen. Ist doch schön. Okay. Wart's ab. Mein Einhorn kommt vorbei und penetriert dich anal mit seinem grossen, dicken Horn. Ja, den Fall hast du schon übel genommen, okay. Im Vorbeischicken? Oh ja, oh ja, oh ja. Ja. Digi und wir. Oh ja. Eine richtig schlimme Übung damit, Mann. Ja, das ist richtig schlimme Übung, hast du damit schon bevor, okay. Oh ja, du weißt gar nicht. Keine Ahnung hast du. Keine Ahnung hast du, was auf dich zukommt. In dem Fall hätte dir das schon mal jemand beigebracht. Wieso beigebracht? Aha. Oh mein Oh, jetzt Gott. aber. Nein, jetzt ernsthaft, wieso beigebracht? Musst du so Sachen lernen? Ah, tut mir leid, dass du nicht normal psychisch krank so veranlagt bist. Alter, Psychisch krank veranlagt. Ja! Ja, doch. Ich bin grösser Nein, stopp, du hast jetzt gerade zugegeben, dass du das hast müssen lernen. Lass es, du hast verkackt, Alter, du hast Ja, du hast verkackt. es aber schon Nein, gelernt, nein, du bist anscheinend. gar kein Psycho, ich habe verstanden. Alles gut, alles gut, okay. Ist gut, alles nur Gelaber gsi, okay. Traurig, aber akzeptiere ich. Schlimm. Warm. So, und wir müssen. Ah, dort rauf. In der Heuhof rein. Wieso bist du Sag nicht, ich muss. Jetzt muss ich auch noch rumlaufen. Da rauf. Lass es einfach. So. Wir brauchen sie, um die Gut, Feste jetzt. einzunehmen. Psst, alle Schnauze. Rixige versprach mir ein Heer. Was ist mit Hjörn? Alle auf. Jufmina ist mit einem Dutzend Schwertern vor uns. Komm, unsere sächsischen Verbündeten haben Margon erreicht. Wir sollten aufbrechen. Okay, super, jetzt dürfen wir wieder labern. Schnauze, Schnauze, Schnauze. Danke Welche euch. Schnauze? Ja, gerne geschehen. Jetzt laufen alle um und knurren ein bisschen und so. Mein Papi hat sich verirrt und muss Krieg. helfen. What the... Der andere macht er das so einen huren Jump-Move vom Dach runter. Läuft. Das ist der krasse Sieg. Ja, eh. So, und jetzt willst du 1000 Meter weit duckt laufen, oder was? Ist das jetzt dein Ernst? Wir treffen uns auf dem Feld nahe des Kastells. Dort beratschlagen wir. Was machst du, du hure Buschkind, Alter? Hör auf! Hör auf! Er hat auf sein Pferd zu gehen. Er hat's geschafft. Und weißt du, jetzt läuft er so ganz langsam, so ich bin unauffällig. Ich ziehe nicht gerade in den Krieg oder so. Ich bin voll unauffällig, bre. Alles gut, jo. Okay, komm, mach der Strassenfolge. Jetzt steht er einfach dort. Nein, er läuft mir nach. Okay. Geht weg. Halfdan kennt unseren Plan nicht. Doch er wird früh genug vom Ergebnis erfahren. Yep. Das wird er. Ey, ey, ey. Der wird ausrasten, wenn er das erfährt. Aber ich gehe einfach, ich mache es in der Hoffnung so, dass wir ihm genug Silber und Gold und so können bieten, dass er findet so, ja was, geil ist sicher, dankeschön. Dieser Plan. Ich Aber habe kein gutes Gefühl. wieso habe ich das alles gemacht? Das wird eh nicht so laufen. Das am Schluss wirst du eh alle wieder umbringen müssen. Ja, ich werde wieder jeden Einzelnen in dieser verfickten Stadt müssen umbringen. Dann bin wieder ich der Arsch. Ja, weil du halt falsch Bist ja schon eh, oder? Irgendeiner muss es ja sein. Hey, aber das immer Problem ich. ist, ja, eben, das Problem ist, seit er das Spiel spielt, jede seine Entscheidungen dazu geführt, dass er einen Arsch. Ja, jede Einzelne. Irgendjemand hasst mich immer. Bist ja fast. Ja, Eindeutig. ich habe so etwas von der Arschkarte gezogen. Warum muss ich der Eivor sein? Mann, Wieso bist du nicht der weibliche Eivor geworden? dann wäre ich noch mehr gearscht gewesen. Dann hätte mich auch noch jeder Sicher wollen nicht. bumsen. Ja, aber vielleicht dann nicht. Doch, weil ich wäre hübsch. Ja, dann ist es einfach alle abgeschlachtet, dann wärst du nicht der Arsch. Ja doch, dann wäre ich ein weiblicher Arsch. Dann, ja Nein, gut, nein, dann wäre ich halt Fotze, okay? Nein, Tönt das du hättest besser, ja- passt nein, das? Nein, Doch, nein, gefickt nein, bin ich so oder so, egal welche Genitalie ich bin. Es geht darum, dass du halt deine Ehre verteidigt hast. Als Mann ist das irgendwie komisch. Anscheinend. In dem Spiel, bei Ubisoft. Meine Ehre zu verteidigen. Ja. Ist irgendwie so eine komische Sache. Es geht weniger darum, als dass einfach alle anderen doof sind. Weißt du, nur ich bin gut. Verstehst du? Ja, dann ist das halt typisch mal Ubisoft, das sind Origins. Nein, was sind Origins? Eigentlich seit Desmond gestorben ist. Desmond, der Mondbär, wie bin ich hierher gekommen? Ende. Ja, so in etwa. Er ist wirklich hure sinnlos gestorben gefühlt. Wieder auf dem Schlachtfeld, alter Freund. Oh fuck, der Halfdan ist da. Ja, mein Jarl. Ja. Wie in alten Zeiten. Arschkarte Wer gezogen. bist Ja. du, dass du von den alten Zeiten sprichst? Damals, als mein Wort Wie hast du Gesetz das war, als das ne? Licht meines Ruhms die Welt erhellte. Wie kannst du es wagen, von diesen Zeiten zu sprechen, als bedeuteten sie einem Verräter wie dir etwas? Wer hat dir hiervon erzählt? Ja, darum Mein gehe ich jetzt sächsischer nicht Vasall raus. ist treuer als jeder Mann meines Heers. Rixige, dieser seitenzüngige Teufel. Nein, ich gehe nicht heim. Seitenzüngig und treu bis zum Ende, ihr hinterhältigen Ah, du Tönen. bist ein Arsch. Beiden Hey. verräterische Ich hab die- Henkerschmiede. Ey, du Grüß Wichser, Gott. nenn mich nicht einen Verräter. Was soll ich sagen? Ich hab dich nicht verraten oder ist Schluss mit dem Gerede von Verrat? Ein Einmal-eins-Loch. Momo, Ich hab dich nicht verraten. Ah, Würde ich eher Du sagen. bist ein Aber kranker Mann, mit dem Halfdan. Du Gerede siehst Verräter unter jedem wäre Stein, eigentlich hinter jedem interessant. Baum. Aber du hast eigentlich Kranker nicht Mann, verraten. leugnest du mich hintergangen zu haben? Ja, Schluss mit ich dem habe dich Gezänk, nicht ihr alle. hintergangen. Wir stehen Das am Rand ist eines so. Krieges. Spart Ich euch eure Wut für leugne den es, Feind ja. auf. Wahre Worte, Jufina. Wir kämpfen in dieser Schlacht und beenden den Krieg. Für den Hast du schon mal Augenblick zählt jemanden sonst einen nichts. Creeper gesehen, der hängen ist? Oh, im Seht an, Spinnennetz. die Pikten Ja. senden eine Ja, Nachricht. ja. Rabenzähmer, Aber ich komm kann mit dich mir. nicht zu Du wirst sie mit deiner klingen scharfen Ja, Zunge ich zur habe vorher Aufgabe bringen. gehauen. Angriff! Hey, hey, alte Schrulle. Okay. Gut, wir werden jetzt den Krieg führen und nachher wird es Probleme geben. Okay, Ja. ich glaube, ich habe jetzt irgendwie unfreiwilligerweise mit Käse ein Gut, Lama. Leute, dann freut euch alle daran, dass ihr jetzt auf meiner Seite steht. Nachher habt ihr geschissen. Oder du hast geschissen. Oh, ich nicht, nein. Für das sind sie zu schwach. Ja, der KI ist auch schon. Ja, Ah, warte der mal, andere ist viel apropos- schneller als du. Schwach, Nein, der andere ist langsamer als ich. Ja, wieso sagst du das so komisch? Ich weiß es nicht, ich glaube, er ist blendet vom Schnee. Fertigkeiten habe ich wollen machen, genau. So, und zwar, jetzt da sind wir einfach nur noch das Zeug da alles ein bisschen am Ausfüllen. Jetzt habe ich ein bisschen alles, was ich will haben. Dann machen wir doch da mal noch Weg des Raben nehmen wir. Ja, wow. Ich habe zurückgefunden. Und letzte Rettung, das klingt auch gut. So. Gut. Und, Und es wird nicht sonst noch zu gerummelt. bieten? So. Ja, mal Köder in die Lore schmeissen. Dann Also man nehmen wir muss den. warten, es sind 8 Und- Minuten lang. Ah, Es ja, hat scheiße, ich etwas, hab ja. gemeint, da kann ich. Ah, verdammt, das habe ich nicht gesehen, dass da gar keine Verbindung hat. Okay, dann nehmen wir halt diesen da. Whatever. Oh, ich komme das Telefon über. Einen kleinen Moment. Ja. So. Deckeln wir mal heim. Es ist ja, oder es tagt einmal, so wie es aussieht, laut meinem Uhrli. Ja, dort, Ja, das wird noch nicht hell. noch nicht ganz, nein, ich habe es gerade gesehen. Bei meinem neuen Aufgang. Ja, dann warten wir noch ein paar Minuten. Nachher heim und dann machen wir mal gemütlich zur Nacht. Gell, das hast du wieder gehört, eh? Da kann man dann wieder die Ohren spitzen. Ja, haben wir auch. Das hast du wieder verstanden. Ja, jetzt kann ich endlich So, meinen gut, bin wieder da. ausprobieren. Okay. Jetzt, nur, jetzt kann ich endlich mal nicht. Der Jay ist schon wieder reingeschnurrt, sorry. Wo ist jetzt das? Den Rucksack kann ich jetzt da brauchen. Du, kommen die nicht mit? Muss ich da alleine go kämpfen gehen? Mit der Katze. Krieg allein! Ah, okay, Wuh! alles klar. Ja. Ja. Kannst du den mal ausprobieren? Jetzt kommt eine Videosequenz. Okay, ja gut. Dann halt noch nicht Krieg. Dann. Okay, warten wir noch. Ah, es gibt zuerst noch eine grosse Ansprache, oder? Ah nein, zuerst kommt die Anfickerei. Okay, verstanden. Alles klar. Jetzt wird angefickt. Alles klar. So. Dreh um und lauf. Zurück hinter die Mauern. Die Römer bauten diese Mauern, um uns fernzuhalten. Nein, du kommst Doch nicht sie sind rein. fort. Jeder und wir Depp hat bleiben. aufgehalten. Eines Tages verschwindet auch ihr. Mauern Wer hin kommt oder mit ihm? her. Wir haben mehr Zombie. Götter als ihr. Ich sehe, dass Wir ein mögen Zombie nur zu einen meiner Gott Tür haben, zu Heide. meinem Haus Doch wir zäckeln haben kommt. sehr viele Freunde. Aber genau bei der Tür bleibt er stehen. Wer ist nun der rechtmäßige König von Teppich. Nordhymbre? Der Teppich ist effektiv eine Barriere, sie kommen Das nicht rein. Königreich hat gesprochen! Ha! Wir werden doch kein Problem bekommen. Wieso sollte nicht? Sehr schön. Gut. Sollte ich Ich hol dir deinen Au, au. Boah, ey. Möchte gern Poseidon. Lass es, du trinkst garantiert nichts Komisches, was dir mehr Kraft gibt, du Arsch. Oh, ist da jemand gestorben? Sorry. So, okay. Next. Da. Gut. Leute, weiter, Krieg! Oi! Okay, da, ab hinter die Mauer. Okay. So. Gegners? Nein, Freunde. Okay, alles Freunde. Wow, viele Freunde. Ja, gut. In dem Fall. Uwe. Vorsicht! Die wollen uns verbrennen! Aha. Ach so. Oh, okay. Da kommen die anderen gar noch nicht rauf. Ja gut, dann machen wir da mal auf. So. Sehr schön, Alter. Alles, was mir in den Weg kommt, wird umgebracht. Classic. Ui. Au! Alter, der hat mir gegeben. Das akzeptiere ich, der hat mir gegeben. Weil ich hab dich verstanden. Ja, piss dich, Junge. Ui. Ach so, ist kaputt, Junge. Nein, ist er nicht. Schau, da. Ist noch ganz. So. So. Ah, ups, das habe ich nicht wollen. Das habe ich wollen. Boom. So. Nice one. And they burn, burn, burn in the burning ring of fire. Ich mein, auf Green Jay. So. Ich glaube, mal zwei, drei Oh, schau mal. Deck, Okay, jetzt einfach tot um. Läuft. Fäden Hey. bearbeiten. Arschloch. So. Okay. Ich sehe nichts, darum macht's mir eben noch nicht so viel Spaß. Alles nebelig und irgendwie voller Rauch und... Ah. Oh, Moment, Mahmoud. Ah, das hat gar nicht... Ah, doch, eben zwei hat's umgebracht. Cool. So, okay, dann gehen wir mal rein. Ho! Ho, ho! Du hast jetzt kurz Schlafzeit. Ho! Ho! Hallo! Hallo! Au! Jawohl. Au! Wow! Oh. Okay, ja. Ich bin gestolpert und hinten rausgeflogen. Okay, kann passieren. Oder so ähnlich. Und der Gring aufgeschlagen und blutig hier gewesen. Jetzt kommt's wieder. Wo ist der Rest? Bam, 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 bam. Da wieder Bruce Lee. Oh nein, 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 nicht wieder runter. Bleib oben. Schon wieder runtergekommen, ne? Ja, der Arsch mit dem Speer haut mir die ganze Zeit ab, Mann. So, ich will eben das Ding da noch. Ah, das ist kaputt. Ah, okay, super, super. Hey, Dude. Bye. Skittle. Ey. Au. Ja, okay, dann gehe ich einfach das Tor aufmachen, ihr Arschlöcher. Kaputt diese. Kaputt diese. Sesam, öffne dich! Hereinspaziert, hereinspaziert! Die Party geht los! So. Hier geht der Jaya. Let's get retarded in here. So, und ihr schiesst da nicht mit irgendwelchen grossen Speerwerfer um, das habe ich nicht gern. So, Uli? Ey! Ja, bist du sicher, wenn wir in die Küche? Also, der Chef hat gesagt, ich soll in die Küche. Buh. So. So. Down. Ja, Chef, ich habe dich verstanden. Down. Schön. Oh ja! Oh, das voll, das muss man Ja, weißt, sprengen. mein Panterli ist mein Chef. Ey! Arschloch! Oh. Das war Arschloch. Ey! Ist der in mich reingehüpft oder was? Hör auf! Ey! Lass es! Wichser! Ah, jetzt lass mich da hin. Bumm! So! Rennen! Au! Du kriegst mich nicht. So, aber jetzt hör, aua, hör auf. Habe ich nicht gern. So, gut. Ist im Arsch, das Ding. Alles klar, der trifft mich. Mach ihn da schnell um. Ja, gefunden, wenn ich in der Küche würde. So, hab ich ihm Low Ground gegeben, Mann. Einfach seine Beine zerstochen, Alter. Rennen wie Behindi, stechen wie Biene. Psycho. Wie macht mir Sorgen. Ja, wir haben notfallmässig noch, oder? Das tut dir leid. Das ist einfach so mässig abgeschlagen. Und wenn wir da mal scannen, dass wir die alle ein bisschen besser erkennen. Gut. Boom. Steffi, hat es selber gut gemacht, oder soll ich dazu sagen, hat noch Stöpsel? Schneiden, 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 schneide dich so gut, schneid, au. Hör auf zu stechen, diese macht mir keine Mut. Oh. Nee. They all burn to death. Boah, wie sie am Rumschreien sind, härter Shit. Das ist ja mein Kollege, ja? Der hat das Diese Dick auch. Der nicht, okay. So, wohin? Ah, die Zugbrücke. Alles klar, die habe ich von unten gar nicht gesehen. Okay. Dienstag oder Mittwoch? Ja, Dienstag und Mittwoch werde ich Touren machen. Ich werde schauen, dass ich morgen kann. Mit So. Mit Zürich. Ja, okay. Zugbrücke offen! Stürme! Way! So, was nehmen wir? Wir nehmen wieder mal einen Tag. Ja, Mann! Tötet sie alle! Way! Achtung, du trinkst. Er schreit, ja, du. Ja, mein Headset hat jetzt gerade mal Gefühl gehabt. Es müsste sich gerade mal verabschieden. Ja, bei dem Todesschrei hoffen wir das nicht. Aber nicht sein eigener Todesschrei. Nö. But it is the scream of death. Das war's. Wirklich? Gut, dann zitieren wir da an der Stelle mal Achilles. War das alles? War das wirklich alles? Für Ragnar! Für Halfdan! Die raupen immer so. Valhalla! Des Sieges! Valhalla. Und Rixige ist besiegt! War er der Stachel in meinem Fleisch? Der Verräter, den ich verdächtigte? Nicht zu voreilig, Halfdan. Rixige könnte noch leben. Dieser Feigling wird irgendwo tot in einer Schneewehe liegen. Eben. Dieser Nein, Tag Mann, ist der nicht lebt zu Ende, safe bis wir noch. seine Alter. Leiche Ich gesehen schwör. haben. Ich will seinen aufgespießten Kopf sehen, Hebe Mann. dich wie ein Adler oder krächze wie eine Krähe. Was los? Ich checke nicht. Okay. Ja, eben siehst du, die Schlacht ist gar noch nicht vorbei, Alter. Halfdan, chill mal das Leben. Ich meine, ja, gewonnen haben wir schon, aber es ist noch nicht vorbei. So. Wären alle die Heime pennen. Ja, Moment. Gut. Ja. Schnell in die Stube. Aus dem Norden. Ah, das sind Gegner. Ach so. Ich fahre rauf. Es klappt! Mach weiter! Geh mal kurz weg. So, jo. Okay, ich hab die Schnauze voll von euch. Nein, nix da schieben. Nix da. Ihr brecht unser verficktes Tor nicht auf. So ein Tor ist teuer. Jung, lass es! Ja, dort haben sie den Franken auch noch weniger gekannt, ne? Ey, ja. Okay, Taler fehlt. Damals waren die Franken noch etwas anderes. Ja. Ja. Thor schickt meinem Hammer mehr pinken Schädel. Jiha! Mehr zum Umbringen. So, Soll ich da weg? Ist das besser gewesen? so, steh auf, Halfdan. Und hör auf, immer von der dritten Person von dir reden. In der dritten Person von dir reden. Das ist nervig. Ey, jo, ich kann meine Waffe im Fall auch anzünden, Digi. So. Das siehst du nämlich. Oh, höre ich da, wie jemand kocht? Wo? Ah nein, ja, du. Nein, Das der ist bei mir. Bei mir brutzelt's. Rixige, dort! Er fliegt nach Norden! Stopp den Verräter, kommt! Wohin? Okay. Mal so lang. So. Oh nein! Hör auf festbagen! Du weisst wo, aber die Tigerli haben es gerade gern vergeben. Mhm, sie sind am besten Weg dazu, ja. Aha, wieso? Wie Das steht's? Spiel fertig, 3-0. Wow, bravo! Schon richtig so. Ich verwünsch dich schon noch. Ich verwünsch dich schon noch. Ich komm näher. Die Ich komm Sie näher. werden wohl irgendein ZS kassiert. Ich komm näher. Heute triffst du die Geister. Ich komme. Und hier ist Johnny. Bang. Oh, Wichser. Was für Grobian, verreck! Ah, friss dein Schwert, Bitch. Du kleines Opfer, du, Mann. Treues Ratsmitglied. Bitte hilf mir zurück nach Jofovik. Lass mein Herz zu Hause entschlafen. Ich werde nichts mehr für dich tun, Rixige. Schon bald wirst du neben deinem Gott wandeln. Aber ich sehe kein Licht, spüre keine Wärme. Nur eisige Dunkelheit. Eine Höhle. Hels gefrorene Tür, die dich willkommen heißt. Was erwartet mich dort, Eivor? Was erwartet mich? Tasche parat machen. Scheiß Hornbach. Der Tod eines das kannst du Verräters sagen. eine verräterische Nacht. Ja. In seinen Geschichten Ich nehme war ihn er wieder der zwischen Held. Langenthaler und Ein Folger. Sachse, der seine Heimat liebte. Wahrscheinlich ja. Das kannst du ihm Ist am nicht besten so. Ja. Da ist etwas Wahres dran. Keine Sachsenkönige mehr, Eivor. Aber das müsste ja nicht Ich will nicht länger Puppenspieler sein. Das Schicksal eben dieses mit Schiers liegt Kurzzeitig nur zusammen auf den meinen Langenthaler. Schultern. Du willst die Krone selbst tragen? Trotz der Das wird zusätzlichen lustig. Bürde? Das werde ich. Aber ich herrsche nicht allein. Meine Freunde und meine Verbündeten werden mich aufrecht halten. Reden wir über unser Bündnis in Jorvik und überlassen diesen König seinem Winterreich. Ah, siehst du, schlussendlich habe ich jetzt doch die richtige Entscheidung getroffen. Bam! Ja, hallo Maiki. Hm? Was denn? Denn wir sind die Coolsten, wenn wir cruisen, wenn wir durch dem City dosen, yo, Motherfucker. Ah, wo bin ich jetzt überhaupt, Mann? Wo Musst ist du schnell warten, Schneesturm da, Zuri. ey. Hm? Ja, weg bekommst du ihn nicht, Zuri. Yeah. Wieder da. Hallo, Bebe. Ey, Scheiße. Heilige Scheiße. WL? Was für ein WL, was ist das? Was los? Hat denkt, wir reden jetzt nur noch in Abkürzungen. NL. Was? Anal? No life. Also bitte. Der andere wieder. Leider habe ich das halt ein bisschen vom Green Jay abgekupfert. Aha. Green Ja, Jay. jetzt bin wieder ich schon. Ey, Mann. Ja, du bist ja, dran. Wenn etwas ist, es war der Green Jay gewesen. Ja, wie immer, oder? Irgendjemand muss. Ja, klar. Ja, Mann. Hey, Classic. du musst den Ring her haben. Ja, Die natürlich verkaufen bin Schinken ich's. gerade an, Alles Arschlöcher. Es ist geil, ein Arschloch zu sein. Hey, ja, Mann, muss doch. Immer wieder. Klingt gut, was gibt's? Rösti und Emmentaler Würstli. Ja, das habe ich gern, die sind gut. Wer kennst du Emmentaler Würstli? Ja, sicher, die mit dem Käse drin, Mann. Das sind Berner Würstli. Aber nicht Emmentaler. Okay? Bei Emmentaler uns sind ein heissen die nicht Berner Würstli. Wir sind in Zürich, wir essen doch nicht etwas, was Berner Würstli heisst. bisschen anders. Ja. Wir essen Käsewürstli. Käse. Käsewürstli, jawohl. Käsewürstli, ja. Käse. Cheese of the Switzerland. Ist denn das etwas anderes? Ist das nicht Würstli mit Käse drin? Nicht wirklich. Okay. Wenn ich entdeckt werde, wird das unschön. Ja, dann klär mich auf. Peppiger. Emmentaler Würstchen sind ein bisschen peppiger. Ja, mir dünkt es aber auch besser, leckerer. Gut, das Ja, ist Geschmackssache. Aber ich Ich habe sie bin gerne. Rauchwürstchen. Emmentaler Rauchwürstchen. Die sind richtig fein. Jay, an Ist denen okay. hättest du auch Freude. Okay, Weißt du cool. was? Ich sollte wieder einmal in der Schaukäse einbleiben. Ja, ich bin jetzt zweimal in der Nähe gewesen. So, jetzt da Selber schuld, du bist noch oben dort ab in die gewesen und nicht königliche Halle. Und dann Gut, wird dann bin über ich das das letzte Mal Bündnis geredet. Selber dort Und ich gewesen. Das habe ist jetzt einfach auch schon Bock. 3, 4, 5 Jahre her. Sorry. Immer. Da kannst du eben dein Gehör spitzen, dein Gehör konzentrieren. Sagt der Richter. Okay. Ja, eben, darum sagt Oder du er's ja. suchst dir einfach etwas auf, wo du zulässt und der Rest wird ignoriert. Arschkalt. Der Rest wird einfach ausgeblendet, ja. Glaub mir, von mir kennen sie das, das sind sich gewöhnt. Da kommt immer mal wieder Jay, Jay, Jay. Ja, voll, Jay hat keine sorry. Musik gehört. Ich habe euch zwei etwas geschickt. Ah, mit wem muss ich denn da reden? Hallo? Mit dir Ich weiß vielleicht? nicht, wie die das macht. Hallo, Bist du auch so nordische Frau. Der Gewinn gehört dem, der am schnellsten ausgetrunken hat. Also, ja, nein, mit ich bin der jetzt nicht musst du gekommen zum Saufen. Da hat wohl jemand Angst. Und was mit der Fürchtest du musst du zum dich? Doktor? Ja, ich bin wieder vor Zürich. Aha. Ja, beim Messenger habe ich eins geschickt. Echt beim Messenger? Und ich kann es nicht anders haben. Halfdan ist nicht hier. Wo steckt er? Wo? Hallo? Wo diese halb tanzen? Aha, okay. Wow. Ja, what the fuck? Ja, Okay. nice. So. Für die Ines, sie ist einfach wahnsinnig fotogen, die Frau. Es scheint so, ja. Ja. Klare Heilerin, bla bla bla. Ja gut, vielleicht weiß ja die irgendwie. Moira, ist Halfdan in der Nähe? Eivor, hallo. Halfdan ist mit Faravit hinausgegangen. Sie sollten nicht weit sein. Okay. Ja, okay, dann halt schauen, was das Problem ist. Ja. Hat sie irgendwie Durchzug gehabt? Hm. Nein, du siehst, oben hat sie eine Wunde. Sie Ja. hat sich Okay, wieder noch auf. zu dem. Mein Magen ist alt. Ja, wahrscheinlich wird es direkt im Paar, das jetzt halt schon ist. Ja, das ist schon das letzte Mal, wo ich bringt Geschwulsten mag. Mit Kamillentee und so ein bisschen abtupfen bringt Vergiss es nicht. Nein, alles gemacht. Oh je. Muss ich wirklich Ah, sagen. da hinten. Okay. Da müsste es sein. Bianca, vergiss es! So. Wollt sie von ihm zur Nacht? Jungs, was geht? Überrascht bin ich nicht. Ça, moi, ça Ich pas hatte pour nicht toi, damit hein. gerechnet. Ça fini. Die Zeremonie soll gleich beginnen. Lassen wir die Leute nicht warten. Eivor, ja. Gehen wir und ritzen unsere Namen in die Geschichte ein. Was für ein Ich bleibe Schweine nicht gibt's? länger im Hintergrund. Dieser Thron und seine Du, Bürde sind mein. Halfdan, da, was Ritze, habe ich gehört, das ist im Fall nicht die Lösung, Alter. Wenn es dir nicht gut geht, du kannst mit mir reden, Bro, aber das ist doch keine Lösung, hallo? Über 300 junge Menschen von Bundesterrasse weggewiesen. Wer glaubt, es mit mir aufnehmen zu können? Ja. So, also, jetzt wird er gekrönt, hä? Das dürfte die Zeremonie sein. Dann würde ich sagen, Classic. Stehe ich jetzt auch da so. Neben deinen. Hattest du genug Spaß? Ja. Meine Krönung muss bald anstehen. Ich habe genug getrunken, oder? Ich spare mir Hat etwas zwar für nicht später auf. getrunken, Machen aber wir einen ja, König aus voll. dir. Auf Eivor und den Rabenclan aus Mercia. Unsere neuen Verbündeten in Blut und Ruhm. Prost. Auf König Dankeschön. Halfdan heb ich mein Horn und mein Haupt, ihn hoch zu loben. Gekrönter, wackere Eiche der Walkürja, Weber von Schlachtweisheiten, mögest du lange leben und herrschen. Skål! Okay, jetzt ist aber glaub irgendwie Gift drin gewesen, ha? Ah, verdammte Scheiße. Welches Metall ist das? Ja, jetzt. Blei, das die Römer in den Wahnsinn trieb? Kann ein Metall das Menschen antun? Oh Gott im Himmel, ja! Die Römer Ist doch doof. Sie trank so lange aus Was machst solchen du Kelchen, jetzt dass sie... Mit der Du, Zuri. all die Jahre hast du mir Jetzt Gift quetscht geschenkt. sie sie. Mit der Dein Geschenk war der Wahnsinn. Alter Freund, bitte. Deine Krankheit hat dein Urteil getrübt. Wenn sie den Kragen Diese nicht an hätte, Krankheit war kein Zufall. Ich habe dir vertraut. Gell. Jetzt kannst du wieder herlegen. Steck deine Waffe weg, Faravit. Hat sie es doch Eivor, gecheckt gehabt, gib dass sie diesem bei Mann dir nicht Klarheit. liegen Er ist alt, krank und sein Geist ist umwölbt. Pferdescheiße! Du willst mich tot sehen, du lügender Schweinearsch! Ich war ein Narr, es nicht zu sehen. bleiben. Bitte einfach die Wunde nicht schlecken, ständig. Morgen Morgen ohne Händchen arbeiten. Gut. Ei, ei, ei. Ja, so um die 3 Was Grad soll ich rum. jetzt da machen, Da Mann? brauche ich keine Händchen. Ich bin mir jetzt eben auch nicht mehr sicher, ob der Faravit ihm nicht vielleicht extra die Dinge geschenkt hat. Es könnte aber auch gut sein, dass er keine Ahnung davon gehabt hat, dass die aus Blei sind und dass ihn das vergiften wird. Nein, komm, jetzt ist aber fertig, Faravit. Jetzt muss er sich Verrat darf nie beruhigen. ungestraft bleiben. Nach allem, was wir zusammen getan und gewonnen haben? Wenn jemand meines Clans einen Verrat wie diesen beginge, würde ich ihm das Fleisch von den Knochen reißen. Ja, Du bist fertig nicht der jetzt. Krieger, der du einst warst. Ich hab keinen Bock mehr auf das hure Getue da hinten. Jetzt einfach fertig. Es muss jemand sterben und dann ist die Sache für mich erledigt. Dann ist gut, dann geht die Geschichte weiter. Verräter! Töte ihn! Wirf ihn den Wölfen vor! Ja, chill den Leben. Ich bin aber ja. Dann mach dich fertig. Ja, macht er nicht, er hat mich nur geblendet. Ich kann da nichts dafür. Ja. Nein, Mann, du schläfst aber bei dir. Ah ja, schau mal das Leben an, Mann. Jetzt schlage ich mich ein bisschen weiter. Schau. Schau. Ja, machen wir da wieder ein bisschen Gleichstand. Schau, wie lange er braucht, um das auf Gleichstand zu bringen. Du willst mir sagen, er macht mich fertig. Ein Scheissdreck macht er. Ein Scheissdreck. Er kann sich verteidigen, das gebe ich zu. Ja, aber er ist gleich. Keine Chance hat er. Oh, ist er ein bisschen ärger geworden. Ja, stimmt ja eigentlich. Ja, du brauchst ja noch einen, oder? Ja, eben. Das ist... ja. Wenn wir Aber von schau, Fairness er hat reden aufgegeben. würden- Nee, wenn wir von Fairness reden, hättest du verloren. Ah ja. Das Ende unseres Naja, Weges. nicht wirklich. Ich kann besiegt, du ohne mich zu heilen. verräterischer Also. Bastard! Steh auf und kämpfe! Ja, weil du gute Rüstung hast. Okay, such Ausreden, such Ausreden, Bro. Ja, such einfach Ausreden. Mach du das. Du warst immer schneller. Das ist aber leider so. Ja, wenn man das nicht akzeptieren kann, dann braucht man da Ausreden. Es ist halt so, ist jede einzelne Verschwörungstheorie entstanden. Wir sehen Leute, die uns es nicht wieder. können akzeptieren, wie es ist. In der Halle der Leichen. Tja, bye, Feuerwitt. Have a great time. It wasn't me. Ja, Hat das viel Blut? Ja, muss. Halfdan, ich muss gehen. Ich breche nach Mercia auf. Nach Hause. Dann nimm dies. Ein Band zwischen unserem Clan. Ein Zeichen unserer Freundschaft und auch der Schmerzen und des Leids, durch die der Frieden erkauft wurde. Hm. Hm. Ich hoffe, wir hatten recht mit ihm. Hm. Sumsi, Brumsi, seid ihr am Rumfliegen? So, so. Ja, du, und wenn wir Unrecht gehabt haben, dann Pech, weiterer Kollateralschaden. Sorry. Ja gut, jetzt muss ich sicher wieder zum Ranzfick zurück, oder? Mir scheint, der Wind ruft mich zurück zu Randvi. Ja, Mann. Habe ich doch gedacht. So. Dann nach Hause. Hm. Mhm. Mhm. E.T. nach Hause teleportieren. Ey. Ja, so in etwa. Hey, ja, Mann. Mhm. Weil ich's kann. Weil ich's kann. Geheime Eingänge in Nähe zu finden, heißt diese Zeichen damit Treppe und Bogen und okay. Ich weiß, habe ich auch schon gesehen im Spiel. Diese. So, jetzt reden wir noch mit ihr und da würde ich sagen, beende ich da mal den Stream. Dann muss ich mich bereit machen und noch ein paar Sachen erledigen. Viel Vergnügen. Ja, danke schön, danke schön. Boah, lade mal schnell. Ich merk so lange. Warum? Mir scheint, der Wind ruft mich zurück zu Randvi. Ja. Ich bringe ihr besser die frohe Kunde. Ja. Ich schwöre, diese Scheiße, diese. Ich Aber ich verstehe schon, er kann, er muss verstehen. Eivor, hast du Werch gesehen? So, Janzfick, wo bist du? Hallo? Ich betrat Joforvikshir, um Jarl Halfdan zu treffen und ging als Freund König Halfdans. Wir haben endlich einen Schwur. Gut, sehr gut. Du, der Donner, ich wollte sagen. Ja, du musst nicht ins Wasser, was dich wieder läuft. So, Bündnis geschlossen, super. Du musst rauf und verbrennen. Rauschen. Blub, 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 blub. Hoppla. Exi, exi. Mhm. Ich möchte die Gut, jetzt schau Bündniskarte ich mal, einsehen. was es da denn als nächstes noch so viele Bündnisse zu schließen gibt. Ah, okay, nichts Neues. Alles klar. Gut, in dem Fall, dann wird das dann irgendwann mal der nächste. Ich habe es mir aber anders überlegt. Es hat mir auch angezeigt, dass es da noch eine andere Quest jetzt neu hat. Ich sollte gehen. Oh, ist jetzt der schon verbrannt. Schon fertig, schon tschüss und weg. Und zwar... Quests. Da, triff Halfdan bei der königlichen Halle. Schon wieder? Okay. Und du tust Ja gut, dann machen wir das dann nächstes Mal. So, Leute, da würde ich da mal... Ah nein, warte, erst noch Fertigkeiten kurz da Pünktchen vergeben. Oh, machen wir noch schnell, dass ich das nicht vergesse. Fähigkeiten Schaden. Und... Da machen wir noch diesen da. Weg des Raben. So. Cool. Ja. Voll, da oben muss ich noch ausfüllen, das habe ich vergessen. Da hat es noch ein paar Sachen, da und da. Und dann hätten wir dann bald mal ein Ding ganz voll. Nicht schlecht, nicht schlecht. Ja, kommen wir gut voran mit dem Aufleveln. Ja. Gut. Leute, in dem Fall jetzt wirklich Danke fürs Zuschauen und einen schönen Abend. Vielleicht gibt es später nochmal einen, but I don't know. Mal gucken, mal gucken. Also Leute, Peace!